Guet Morge mitenand. Morge 10:45. Ich bin verdammt kaputt. Natürlich. Auch frei heute. Ferien, besser gesagt. Meine Riesenlatte muss runterwichsen. Und ja, ich bin letztens in der Stadt gewesen, ist mir aufgefallen, viele Leute sind ein bisschen zu frech zu mir. Ganz viele Leute sind ein bisschen zu oberflächlich. Da wäre ich hart durchgegriffen, das ist schon mal klipp und klar, da wäre ich ganz hart durchgegriffen, da gibt's gar kein Pardon. Und ja, ihr werdet weiter sehen, was auf euch zukommt. Ich komme mit Messer schlagen, im Spick stecken und alles, was das Zeug hält. Und ja, jetzt schon in der Stadt hat mich einer angefickt, hat gesagt: „Hey, komm mal an, komm mal an.“ Ich habe gesagt: „Stopp, nicht zu nah. Hast du mir Zeit gesagt?“ Ich sage: Ganz sicher nicht. Ich rauche nicht. Ich bin kein Schmoker.“ Aber ganz aus Pardon habe ich das gesagt, aus Pardon. Und dann sagt er: „Ich hätte ja vorher gesehen rauchen.“ Dann sage ich: „Nein, stimmt nicht. Stimmt ganz und klar nicht. Du hast ja nicht gesehen rauchen, du kleiner Wichser.“ Habe ich das Messer wieder genommen, zweimal in den Hals, klipp, klipp. Der Siech am Boden zittert, am Boden hat er seine leptischen. Und ja, ich kenne kein Pardon, ihr kennt mich. Ihr kennt mich klipp und klar. Ich mache keinen Spaß bei dieser Sache. Passt einfach auf, was ihr in nächster Zeit macht. Es endet mit euch gleich. Verdammte Scheiße. Ich lang's mit euch!